und 3 und 4, 5 und 6 und 7 und 8. Gut, da sind wir schon mit der Hälfte fertig. Diesen Teil müssen wir aber ein bisschen langsamer noch auseinandernehmen, nämlich diese Rechts-Touch, Back-Kick, Back-Lock, Back, Back-Hook, Step, Brush, Step, Turn, Step. Diesen Teil muss man ein paar Mal üben, bis man das wirklich so schön automatisch drin hat. Machen wir nochmal von vorne mit Rädern. 5, 6, 7, 8. Heel, Strat, Rocking Chair und Heel, Strat, Rocking Chair und vorne Touch, Back, Kick, Back, Lock, Back, Back, Hook, Step, Brush, Step, Turn, Step.